Hamza und Alishas Baby ist da, aber anscheinend nicht so ganz ohne Probleme, denn die Herztöne sind wohl abgefallen. Was da jetzt genau passiert ist und wieso, das schauen wir uns jetzt gemeinsam an. Also, wir sind ja am Montagabend ins Krankenhaus gefahren, weil Hamza mich gezwungen hat. Ja. Weil ich hatte die ganzen Tage davor halt Wehen, was ich auch in der Story immer öfters erwähnt hatte. Ich hatte Rückenschmerzen, bin dann auch baden gegangen und eigentlich sollte man ja da den Test machen, ob die Wehen bleiben oder gehen. Und die Wehen sind geblieben, heißt, das waren richtige Wehen. Ja. Und dann sind wir ins Krankenhaus gefahren und die haben mich natürlich gleich da behalten, haben den Zugang gelegt. Ich hatte CTG und die haben halt gesagt, die Kleine liegt so tief im Becken und ich habe halt schon Wehen. Und wenn ich das halt ein bisschen beschleunigen will, die Geburt, also nicht so lange in den Wehen liegen will, sollen wir ein bisschen spazieren gehen. Da sind wir dann auch 2-3 Stunden oder so im Krankenhaus spazieren gewesen. Und ja, genau, dann wollten wir eigentlich schlafen. Aber Schlafen war wohl nichts. war nicht. Nee, ich habe die komplette Nacht nicht ein Auge zugemacht, weil ich die ganze Zeit in regelmäßigen Abständen in 2-Minuten-Takt Wehen hatte. Und ja, dann hatte ich morgens um 7 hatte ich wieder ein CTG. Und beim CTG ist meine Fruchtblase geplatzt. Und mein Muttermund war dann schon bei 4 cm, Leute. Bei 4 cm. Krass, wirklich. Das ist einfach okay. Und ich habe, also, ich meckere mit ihren Babys. Das ist voll süß. Die klingt irgendwie sowieso, als ob die so eine kleine Babykatze da hinten versteckt hätten. Muss das jetzt beim Video sein? Ja, also wir haben angefangen, also ich hatte irgendwie 2 Blasen, so Fruchtblasen. Weil eine ist vorher geplatzt beim CTG und dann hat die Hebamme wo ich mich da hingelegt habe, beim Kreißsaal, hat sie dann auch noch eine Blase aufgemacht. Also die... Okay. Ja. Okay, da gibt es eine richtige Katze. Von wem waren jetzt diese Geräusche? Ja, also man hat keine 2 Blasen, sondern man hat eine Fruchtblase und die reißt an einer Stelle, wenn man den Blasensprung hat und dann fließt da Fruchtwasser raus. Die kann halt natürlich an jeder möglichen Stelle platzen oder reißen. Und wenn die halt weiter oben reißt, dann sickert da Fruchtwasser raus. Und man hat aber vor dem kindlichen Kopf immer noch eine intakte Fruchtblase. Und es kann dann sein, dass sich zum Beispiel dann da vor dem Kopf auch so ein bisschen Fruchtwasser staut oder man halt einfach immer diese Fruchtblase so prall elastisch tastet. Ja? Und diese Vorblase nennt man das dann. Die kann man unter Geburt auch aufmachen, um den Prozess einfach so ein bisschen zu beschleunigen, damit da kein Fruchtwasser mehr da vor dem Kopf liegt und der Kopf besser Druck auf den Muttermund ausüben kann, der sich schneller öffnet und es dadurch schneller zur Geburt kommt. Das hat sie dann auf jeden Fall auch aufgemacht und ja, das war auf jeden Fall schon krass, weil alles runtergelaufen ist und danach, als sie das aufgemacht hat, danach war vorbei, Leute. Danach war vorbei. Ja genau, dann habe ich halt noch mehr Druck nach unten gespürt. Und das sollte ich Bescheid sagen, weil ich mich dann hinlegen sollte. Dann habe ich mich hingelegt und Leute. Oh, was ist danach passiert? Ey, es ist wie ein Traum gerade, so wirklich, Ja. als ob ich da gewesen wäre, aber irgendwie auch nicht so. Das ist so krass, ne? Es war einfach krass, weil dann auf einmal haben die Wehen richtig angefangen. Oh, Halleluja. Dann habe ich Schmerzmittel bekommen und dann, ich habe ja ohne PDA gemacht, wo ich auch wirklich sehr stolz drauf bin, dass ich keine PDA gemacht habe. Und ja, dann haben die mir Lachgas angeboten, ne? Leute, man ist davon erstmal so, nein.
Ne? Das hat aber bei dir gar nicht gewirkt. Nee, bei mir hat das gar nicht geholfen. Ich habe davon keine Luft bekommen, also wenn ich das eingezogen habe. Deswegen habe ich dann irgendwann die Maske weggeworfen. Und dann haben die mir Schmerzmittel gegeben. Das war sehr gut. Ja, es ist schwierig mit dem Lachgas. Da gibt es je nach Gerät auch eine bestimmte Art und Weise, wie man das benutzen muss. Bei einigen ist es zum Beispiel so, dass man diese Maske dann auf den Mund aufsetzt und die muss abdichten und man muss dann richtig einatmen und dann aber auch richtig in dieses Gerät wieder ausatmen. Und nur dann, wenn man das macht, gibt das richtig Lachgas auch ab und das kann dann wirken. Das braucht auch kurz, bis das anflutet. Das ist nicht so, dass ihr das draufsetzt und direkt beim ersten Atemzug da sofort weggeballert seid, sondern ihr müsst da schon noch ein bisschen atmen, bis das anflutet. Und so baut man sich dann halt so einen Spiegel auf. Außerhalb der Wehen aufhören damit. Und genau, und dann wirkt das eigentlich ganz gut. Das macht so ein bisschen schwummrig und nimmt einem so ein bisschen die Schmerzen weg. Diese ganz extremen Schmerzen am Ende aber, die kann man mit dem Lachgas nicht wegkriegen, wirklich. Sollte man auch nicht, weil ihr müsst ja auch bedenken, am Ende müsst ihr auch pressen und dann ist auch dieses Handling mit dem Lachgas ein bisschen schwierig, dann presst ihr vielleicht nicht richtig und dann ist auch besser, wenn ihr das weglasst und dann ohne Lachgas einfach die letzten paar Wehen durchhaltet. Dafür kriegt ihr auch ein Baby als Belohnung. Ich glaube, das ist ein ganz guter Anreiz. Den Spruch sollte ich mir merken. Verhandlungsargumente mit Patienten. Dafür kriegt ihr auch ein Baby. Weiter geht's. Und ja, genau, dann irgendwann kam es dann so weit, dass die Presswehen eingesetzt haben, also Endphase. Und Leute, ich sag euch, dieser Druck nach unten, es fühlt sich wirklich an, als müsst ihr auf Klo. Und ich habe diesen Druck nach unten so gespürt und dann meinte sie, man soll ich immer schön mitschieben bei der Wehe. Habe ich auch gemacht, also mitgedrückt. Und dann als die meinten, okay, also wir hatten 3 Hebammen da, ne, plus eine Ärztin. Also wir waren Full House da, ne. Genau, dann hat die eine Hebamme, weil die haben dann irgendwann gesagt, okay, wir holen sie jetzt, weil Mira ihre Herztöne nach unten gegangen sind. Deswegen haben die gesagt, okay, wir holen sie jetzt. Oh mein Gott. Ja, und dann Leute, das ist eigentlich krank, ne? Ich war ja voll vernebelt, dann hatte ich eine Wehe, eine Presswehe und dann auf einmal die eine Hebamme an meinem Bauch, ne, um Mira rauszuschieben, die andere hat mein Bein festgehalten. Ich dachte nur so süß, also ich dachte, das will ich aber so hinterher, wenn man so darüber nachdenkt und denkt, ne. Das Schlimmste kommt jetzt. Ja, dann die andere Hebamme hat auch ein Bein, glaube ich, von mir gehabt, ne. Und dann die Ärztin in dem Moment so, zack, Dammschnitt. Oh, ich war wirklich davor. Ich so, press, Mira ist gleich da. Auf einmal, ich dachte mir so, habe ich jetzt nicht gesehen. Ja. Ist jetzt nicht passiert, hat sich einfach abgeschnitten. Okay, also ein Herztonabfall gegen Ende, wenn das kurz bevor das Kind zur Welt kommt, ist oft normal, einfach weil es einen bestimmten Bereich gibt, wo Druck auf den Kopf drauf kommt und wenn Druck auf den Kopf drauf kommt, dann fallen die Herztöne ab. Ab einem gewissen Punkt aber sollte sich das Kind wieder erholen. Das hat nur eine gewisse Zeit, wo man das so tolerieren kann. Und wenn man aus Erfahrung schon sieht, okay, das wird jetzt länger dauern und das Kind ist gerade zu lange zu schlecht mit den Herztönen, dann muss man irgendwie zusehen, dass man die Geburt beschleunigt und das Kind da schnell rausholt, damit es keine bleibenden Schäden davon nimmt. Und eine dieser Methoden ist eben der Dammschnitt, einfach wenn der Damm zu straff ist und als Geburtshindernis irgendwie da davor steht und man sieht so, okay, der Kopf will raus, aber es geht nicht, weil der Damm ist zu straff und das Kind muss jetzt raus, weil es wird gerade, hat eine Sauerstoffunterversorgung und wird gerade quasi erstickt, dann muss man einen Dammschnitt machen. Eine andere Methode, die wir jetzt auch schon öfters hier auf dem Kanal besprochen haben, die auch sehr umstritten ist dieses Drücken vom Bauch aus, wo man dann einen sogenannten Kristella-Handgriff macht, um die Geburt zu beschleunigen.
Der Handgriff ist sehr umstritten und kann auch sehr traumatisch sein für die Frauen. In dem Fall scheint das ungewollte Mitansehen des Dammschnittes hier eher traumatisch gewesen zu sein. Das tut mir auch leid. Ich versuche eigentlich auch immer, die Männer ans Kopfende zu schicken, weil ich aber finde, da gibt es Dinge, die müssen die einfach nicht unbedingt sehen. Ja? Nicht jeder verträgt das auch so gut. Ja, aber Alicia scheint das ganz gut weggesteckt zu haben. Wir machen nochmal ein Video darüber. Es gibt keine Studien, die die Wirksamkeit dieses Handgriffes tatsächlich belegen. Aber es ist auch ein bisschen schwierig, in dem Bereich eine Studie zu machen. Und mehr sage ich dieses Mal nicht dazu. Wenn ihr noch mehr wissen wollt, dann guckt mal in den anderen Videos. Und dann war auf einmal die Kleine da, so ihr Kopf, auf einmal kam sie raus. Ich dachte mir so, wie kommt so ein Wesen aus sowas raus? So, wisst ihr, was ich meine? Ich weiß ganz genau, was er meint, weil ich muss sagen, ich habe jetzt so unendlich viele Geburten gesehen und jedes Mal bin ich danach so, wie hat das da durchgepasst? Das kann doch nicht sein, auch beim Nähen. Manchmal, wenn die Verletzung so weiter oben ist und ich muss da irgendwie was nähen und ich komme da nicht so gut dran, dann denke ich mir immer, Anahita, da hat gerade ein Baby durchgepasst. Willst du mir ernsthaft erzählen, du kannst da jetzt nicht nähen? Ja, also das ist einfach der Wahnsinn, was der weibliche Körper so kann, oder? Also einfach mal ein Lebewesen produzieren und dann auch noch durch so einen engen Kanal durchpressen. Ich komme einfach nicht drauf klar. Okay, der hat sich das von vorne angeguckt. So, er guckt mich an, ne? Dann, man hat ja immer das Gefühl so, wenn man eine Pressweh hat, okay, der Kopf ist schon da, ne? Weil die Schmerzen sind heftig. Und dann ist der Kopf schon da und haben so, nee, aber gleich, mach weiter bei der nächsten Weh. Und er steht aber so vor mir. So das war so schlimm, als ich gesehen habe, wie sie zack, und dann kam Mira raus. Und dann, aber als sie raus war, ey, mein Herz ist aufgegangen, ihr Herz auch, wir haben geweint, wie im Wasserfall, wirklich, ich hatte Tränen in den Augen. Sie hat geweint, richtig doll, ich bin halt nicht so der emotionalste, aber trotzdem habe ich Tränen in den Augen gehabt, es ist geflossen trotzdem. Das war so ein schönes Gefühl, zu sehen, dass sein eigenes Baby, das kam raus, hat direkt geschrien und so richtig süß. Ja. Ey, mein Herz ist aufgegangen, wirklich. Ich hoffe, der Bericht hat euch gefallen. Schreibt mir doch gerne mal in die Kommentare, ob euch das geholfen hat oder ob ihr gerne was anderes noch gehört hättet oder was euch noch gefehlt hätte. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Tschüss!